Herzlich willkommen aus Dresden. Wir sind heute auf der Bespoked, einer kleinen Messe für handgemachte und besonders detailverliebte Gravel, Rennräder und Cargo-Bikes. Hier fliegen am Tag 12 Flieger, die meisten Richtung München. Wir sind aber mit dem Zug da. Und jetzt schauen wir mal, was wir als erstes auf der Messe so an crazy Rädern sehen. Ach ja, übrigens, wenn ihr keinen Bock habt, die 1,5 oder 2 Stunden, die dieses Video wahrscheinlich lang sein wird, komplett dran zu bleiben, hier unten sind so Kapitelmarker und an diesen Kapitelmarkern könnt ihr euch orientieren und zu einzelnen Themen springen, wenn euch da etwas mehr oder etwas weniger interessiert. Und los geht's bei Bikerhead Composites. Eine richtig spannende Neuheit von euch. Hi Henry, guten Morgen. Wie geht's dir? Ja. Ist alles voll okay, freue mich auf die Messe. Ja, jetzt geht es langsam los. Die ersten Stände stehen schon, viele bauen noch auf, aber euer steht schon. Gratulation dazu. Ja, waren wir gestern schon da, stundenlang gebaut, deshalb haben wir heute ein bisschen Luft. Was ihr auch super bauen könnt, sind Laufräder. Dafür seid ihr mega bekannt. Diese fünfspeichigen, sind 5 Speichen, glaube ich, Ja, oder? musst du mal zählen. 6? 7? Ja, zähl mal. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sind es. Ja. Also diese 6-speichigen Laufräder sind mega bekannt und jetzt habt ihr neuerdings eine Kooperation mit Classified. Sau spannend und das Rad hier hinter uns hat sogar Classified und das Laufrad dran. Führ uns doch mal da gerne ein bisschen durch. Ja, unser Ingenieur, der Leo, der war super begeistert von Classified und der wollte unbedingt, dass wir so ein Laufrad haben. Und dadurch, dass wir alles handmade in Germany produzieren und alles im Haus basiert, auch Prototypenbau und wir 3D-Druck haben, konnten wir das super schnell umsetzen. Also es hat ein paar Wochen gedauert, da hatten wir das Laufrad fahrfertig. Ja. Wir haben das jetzt im Einsatz bei Fahrern, die bei der Gravel-WM fahren und so weiter. Also da kommen richtig jetzt Kilometer drauf. Ja. Und das Rad ist jetzt speziell für die Messe aufgebaut worden. Aber das heißt, man hat jetzt mit der SRAM Red 12 Gänge und die Classified dann auch nochmal selbst 2 Gänge oder dann hat man insgesamt einen 2x12 Aufbau? Ja, die Idee ist, dass man halt den Umwerfer vorne weg bekommt, ja. Mit einem Kettenblatt fahren kann und hat eigentlich ja, den Umwerfer mehr oder weniger, wenn man das so will, in der Narbe. Ja. Und ziemlich cool ist, dass es halt, wenn ich es mal zeigen kann, die Steckachse, das ist quasi eine Bluetooth-Verbindung mit dem Schalthebel, ja. Der sitzt hier am Lenker, hier blinkt es dann immer schön grün, wenn geschaltet wird. Ja, und das geht völlig kabel- und drahtlos. Ja, mega, danke Henry, sau spannend. Vielleicht kriegen wir da mal eins in die Hände zum Testen. Danke dir. Ja. Gute Messe. Ja, euch auch viel Spaß. Danke. Und nun das nächste mega schöne Rad hier von Ryan aus Iowa. Ryan, how are you? I'm great, how are you? I'm good, I'm good. I'm really stunned by your bike. Can you tell us a little bit about it and why is it here in Dresden today? Well, I'm here with the University of Iowa representing the hand-built bike class. It's a class in the art department. Students learn how to design and fabricate their own bicycles. A big part of that class is learning how to TIG weld, which I know is not as popular on this side. But yeah, learn how to TIG weld. You can the first time you make a bike, you make it out of steel. So like this one here is a steel frame. You did the bike, paint everything yourself? Yeah, welded the whole thing, and then did the anodizing. The inspiration with that is that I just really like animal prints. Yeah. And I wanted to get a leopard print on there, so I sandblasted. So this is not a sticker, this is anodized? Yeah, I just have a little bit of protection on there because I don't want it to rub off. Yeah. I mean, are you planning to work in the bike industry after that, or is it used in any other industry? I'd really like to work in the bike industry. I love bikes. I've been riding bikes for as long as I could remember, and all I want to do is just be on bikes and be around bikes. Thank you. Have fun with that. Thank you. Cheers. Und um euch mal so ein bisschen einen Einblick zu geben, was für außergewöhnliche Leute man hier trifft. Ich stehe hier mit Professor McGuire. Er ist der Professor, der Ryan beigebracht hat, wie man dieses Rad baut. Und er ist jetzt kein klassischer Ingenieur, sondern er ist Kunstprofessor. Professor McGuire, you just told me how to get rid of the anodized color. Can you just give us a little bit introduction about what's anodizing and how you could remove that and what was the idea of making this cheetah print? So, what's really great about anodizing is it uses electricity to produce colors that are in nature, and it does it by different voltages. So the longer you keep a particular voltage, is a particular color that you'll get. What we do is anodize titanium, and we can mask the surface where we don't want it anodized, and then it'll anodize in that spot, or we can media blast something, sandblast it,
and we can go over the top of that, and we can get a tonal variation in color. Yeah. So it's darker in that It's spot? dark, and so if you look at this is actually a media blast underneath that was first done, and then the anodization was put on afterwards. So what we're literally doing is we're taking a sponge brush and we're bringing electricity to it. And so we've got a rectifier that we ground it, and then we just brush on the chemical, and the chemical with a certain amount of voltage changes color right in front of your eyes. Now, if we want to take this off, let's say Ryan says one day, I don't like this. Yeah. We just take a nylon brush on a drill and we brush it out. That's the beauty of titanium. So you would never see the cheetah painting and so even the over on purple that spots? bike, we had anodization on that frame, a lot of it, and we just took it right off. Ja. Auf solchen Messen treffen wir altbekannte Gesichter wie den Tillmann. Tillmann, wie geht's dir? Mir geht's sehr gut, dankeschön. Wegen was bist du hier? Ich werde mir hauptsächlich Lastenräder angucken und alles, was so mit Urban Mobility zu tun hat, E-Bikes. E-Bikes. Bist du hier richtig Ich bei... liebe E-Bikes, ja. Alle lieben E-Bikes. Alle lieben E-Bikes, aber ich glaube, hier sind relativ wenig E-Bikes. Ist mir egal. Wir stehen jetzt bei Vapor Cycles mit Valentin und hier haben wir eines der spannendsten Hacks, das ich je an einem Fahrrad gesehen habe. Yeah, it's very much an aero device. So as you'll see in this year's Olympics in Paris, there was a lot of track bikes that have this kind of feature. And the really? idea is Yeah. to basically have an aero device behind your legs. So as you pedal, you create a lot of vortices. And this aero stay, as I call them, Yeah. smooths out the flow behind you, so it makes it faster. And then as well as this, I removed the seat post to just give you more airflow, so Yeah. the air's not getting compressed. So yeah, it's an aero device. And apparently it's 14% more efficient than a standard aero bike. Mega geil. Bestellt beim Valentin so ein Rad, wenn ihr euch das leisten könnt. How much is one of the bike? I'm kind of aiming for about 7,000 for the frame. Just 7,000 for the frame. I would have guessed that it's like way more expensive because of the molding process behind that. Yeah, I don't know. This is my idea. I don't know. I want to keep it accessible, so Yeah. the fact I'm not using like specialist forks and stuff is just to make it more accessible to people. But I'm not sure. This is again a prototype. Geil. Valentin, all the best for that. Thank you, Felix. Awesome project. Bestimmt haben sich ein paar von euch schon mal gefragt, wie man so einen Carbonrahmen eigentlich entwickelt. Und hier bei Fesca kann man das super gut sehen. Da ist so ein R&D-Projekt mal aufgebaut. Hier sind verschiedene Kabel an den Punkten am Rahmen angebaut. Insgesamt 60 Punkte, die dann ein mathematisches Modell errechnen, wie dieser Rahmen arbeitet. Und wenn man jetzt hier zum Beispiel mal drückt, dann arbeitet der Rahmen ja in eine bestimmte Richtung. Er gibt nach oder er flext, er ist besonders steif und das merkt der Fahrer. Und wenn jetzt ein Fahrer zum Beispiel einen Rahmen will, der besonders steif im Bottom-Bracket-Bereich ist, dann kommt da eine Wicklung mehr vielleicht von diesem Zeug. Das ist nämlich ein Carbon. How's that called, Michael? What's the name of that, by the way? This is carbon fiber. This is carbon fiber. That's the fiber. This is fiber. The fabric like that, Ah, but yeah. this is made from that. This is something what you buy. This is what we buy in Japan. Yeah. And then we make the tube from it. She's putting the glue on it, so basically this is the base things. On that, she will start to laying the carbon fabric and the carbon stripes. The connection is mainly about those carbon stripes, which are made from the same wire as we saw it before. And she will make the 15 layers around that joint, and and that it is. And is that After 16 hours, 16 hours? 16 hours it takes to make the lamination around the joints. And this is probably a little bit heavier than the mat itself, right? Is that the amount of glue that makes the frame like more durable, but also heavier at the end? It's really depends. So the people very often ask me what
it's the lightest bike or lightest frame what you did. So the lightest frame what we did was a little bit more than 500 grams. And the people then are impressed, but nobody asked me if it was good frame or not. Yeah, and so that is. So is it a good frame? No, I don't think so. So okay. we never we never sell it. So I still have it. So it's a possible to ride on it, but definitely it's not an experience, a nice experience. In this case, you can have the custom frame around 900 grams, and the performance and the comfortness, it's amazing on it. So you can save the weight on the wheels or on the different parts. Right. Yeah. Super interesting. Thank you so much, Michael. You're welcome. Be careful with the water. Oh ja, here. fuck, sorry. No problem. It's probably not that cheap. Gunnar, du bist einer der erfahrensten Hasen hier auf der Messe. Was ist so besonders an der Bespoked? Ja, das Besondere ist, dass es ja nur besonders ist. Also das ist ja im Prinzip die Essenz von Fahrradkultur, materialisierte Fahrradkultur in allen Facetten. Also wenn es darum geht zu verstehen, wie viel Leidenschaft Fahrrad haben kann. Ja. Neben dem, dass es natürlich ein tolles Gerät ist, tolles Verkehrsmittel und so, sondern wenn es wirklich darum geht, was erreicht einen emotional, dann sind das hier die Musikermucke, würde man das bei Spotify nennen. Die Liedermacher. Genau. Ja. Hast du ein Highlight hier, was dich gar nicht mehr loslässt im Kopf? Nee, das ist auch unfair, die Frage, weil das natürlich resoniert auch auf den eigenen Fuhrpark, den man schon hat. So. Ja. Ich finde, es gibt einfach sehr, sehr schöne Details, die so, ich sag mal so, take the long way home, also wo es nicht so gerade durch ingenieurig entwickelt wurde, sondern wo auch ein bisschen gespielt wurde. Und die Sachen finde ich eigentlich immer ganz schön. Sehr schön, ja, stimmt. Coole Antwort. Danke dir. Bitte, das war, glaube ich, die Aufgabe mit den guten Antworten. Insofern habe ich gedacht, Du machst es mach ich beruflich mal. öfters auch, Ich oder? habe da irgendwie mit zu tun, ja. Und hier alte Bekannte, der Olli von Van Voigt. Van Voigt hatten wir schon auf der Cycling World gesehen und jetzt habt ihr zwei richtig spannende Sachen. Ein Monster Gravel Bike und ein Titan Rennrad, das 6,8 Kilo wiegt. 6,8, 9. Kommt drauf an, mit Überwerfer, ohne Überwerfer. Aber in dem Gewichtsklasse. Ja. Erstmal, wie ist das für euch? Warum kommt ihr nach Dresden? Ja, gut, das ist für uns, also wie für die anderen auch, eigentlich die Hauptmesse, das Highlight im Jahr. Ja, die ist klar, die Cycling World auch, aber hier sind halt alle Gleichgesinnten, kleine Brands, Bespoke Custom Brands, und da fühlen wir uns eigentlich auch zu Hause. Ja. Also mit der Cycling World ist die Bespoke eigentlich das Wichtigste für uns. Ja, aber schön ist es im Dresdner Flughafen und umso glitzernder wird es bei euch. 6,8 Kilo, 6,9 mit Umwerfe, sagst du. Wie geht das? Ja, das ist im Grunde genommen, wir wollen halt zeigen, dass auch in der Rahmengröße 58, das ist das hier, sage ich mal, vergleichbare oder konkurrenzfähige Gewichte mit Carbonrädern zustande kommen können, ohne dass man jetzt halt wirklich auf Extremleichtbau geht. Also ich meine, klar, der Bergsattel ist jetzt, sage ich mal, offensichtlich was Leichtes, aber leicht, ja. Wir haben jetzt auch nicht irgendwie eine leichte Carbonstütze oder eine abgesägte Carbonstütze drin, sondern da ist eine ganz original Carbonstütze aus Titan drin. Wir haben relativ schwere Kurbeln drin mit Rakete, also wir haben jetzt nicht irgendwie ultraleichte Carbonkurbeln mit drin. Wir haben jetzt auch keinen Darimo-Lenker, der nochmal einiges leichter wäre, sondern einfach so Standardsachen. Und wir das haben Kettenblatt, oder? Das Kettenblatt ist ein Aero-Kettenblatt, ist immer schwerer wie ein normales Kettenblatt, logisch. Also wir haben jetzt nicht irgendwie extrem auf Leichtbau gesetzt und wollen dann einfach zeigen, dass du mit Anführung Standardbauteilen, auch aus einem Titanrahmen, 3D-gedrucktes Steuerrohr, 3D-gedruckte Sattelklemmung, 3D-gedruckte Ausfallenden und Innenlagergehäuse. Wo wird das zusammengeschweißt? Genau, das wird wenn du genau hinguckst, dann siehst du hier noch die Übergänge und da die Übergänge. Hier siehst du es auch noch ein bisschen. Ja. Also wenn du genau hinschaust, dann siehst du es noch. Ja. Aber wir haben es natürlich versucht, einfach dieser Generation Canyon, so wie wir das nennen, gerecht zu werden, dass das Rad mehr oder weniger wie ein Carbonrad ausschaut, aber halt einfach aus Titan ist. Ja. Und auch, mit dem Gewicht
mit dem Gewicht so ein bisschen hinhält und dann einfach so mit den optischen Spielereien, mit hinten Mirror Polished, also spiegelpoliert und oben, sage ich mal, gestrahlt. Ist jetzt nicht sandgestrahlt, sondern ist pergestrahlt mit einer zweiten Bestandteil, den wir halt in unterschiedlicher Menge dazu teilen, wenn du die immer anschaust, bisschen heller, bisschen dunkler, noch dunkler haben, mit dem wir halt ein bisschen spielen, um da die verschiedenen Schattierungen zu bekommen. Ja. Aber wie ich schon gesagt habe, also das ist eigentlich, weil du angesprochen hast, aufs Gewicht. Wir zaubern jetzt nicht super. Also wir lassen nicht Sachen weg oder so, sondern wir schauen halt einfach Sachen zu optimieren, dass wir... Wie ist das bei der Generation Canyon, weil du die erwähnt hast? Sind die jetzt gerade nach diesem großen Gravel-Boom durch Corona mehr so auf Rennradsuche im Titan-Bereich oder schauen die jetzt zum Beispiel nach diesen Monster-Gravel-Bikes, nach den ganz, ganz besonderen Gravel-Bikes und individuellen Aufbauten? Genau. Das ist schon so, dass Titan primär auch in dieser Gravel-Geschichte natürlich viel mehr Zuspruch hat wie bei den Rennern. Ja. Ist einfach so, weil da ist schon noch Carbon das Hauptmaterial, weil, wie schon gesagt, immer Rennrad, Gewicht. Ja. Und da wollten wir halt einfach jetzt mal einen Konterfei bieten und sagen, okay. Geht auch so. Es geht auch so. Ja. Das ist so ein bisschen der Hintergrund dafür. Ja, stark. Danke, Olli. Jetzt wird es richtig bunt bei B-Schicht mit dem Dominik. Moin Dominik, wie geht's? Hi, mir geht's gut. Und selbst? Auch sehr gut, ja. Sehr gut. Schön in Augsburger zu treffen. Genau. Wir haben schon viel von dir gehört. Du bist einer der wenigen oder eigentlich der Einzige in Deutschland aus der Radwelt, der Ceramic Coating macht und mit solchen Designs auch arbeitet. Ist das richtig? Ja, kann ich mir jetzt schon vorstellen, dass es da noch einen anderen gibt vielleicht, aber ich habe es zumindest noch nicht gesehen, dass so aufwendige Sachen gemacht werden mit Cerakote. Ja. Genau. Was ist denn Cerakote? Cerakote ist eine spezielle Keramikbeschichtung, die ist extrem dünnschichtig. Ja. Korrosionsbeständig. Im Endeffekt hat es ähnliche Eigenschaften wie Powder Coating, also wie Pulverbeschichtung. Ja. Nur ist es halt viel dünner und speziell für kleine Komponenten, die passgenau sein müssen, ist es halt viel besser im Endeffekt. Wie trägt man das auf? Auch mit so einer... Im Endeffekt ist es ein 2K Nasslack, der mit einer Lackierpistole auftragen wird und wird dann im Ofen eingebrannt. Ah, okay. Genau. Und wie arbeitest du? Also kommen da Hersteller auf dich zu? Oder genau, ich mache für B2B, B2C mache ich eigentlich alles Mögliche. Ja. Also sei es der Basic einfarbige Rahmen, Fahrradrahmen oder keine Ahnung, Tretkurbeln oder halt auch so aufwendige Designs, die mache ich gern selber. Ach, du machst die Designs auch? Genau. Also mein Ursprung ist aus dem Graffiti, das mache ich schon seit 20 Jahren. Ja, bist du mal erwischt worden? Ja, schon. Und? Nicht gut ausgegangen, deswegen mache ich es jetzt nicht mehr so. Genau, und da kommt halt der ganze Vibe und meine Leidenschaft dafür auch, genau. Das sieht so geil aus. Wie hast du das jetzt zum Beispiel gemacht? Weil das ja auch super feine Linien sind, das kannst du ja nicht auskleben, oder? Im Endeffekt wird es mit Schablonen gemacht, die halt dann aufgetragen werden, dann wird es im Endeffekt lackiert und dann wird es wieder abgenommen zum Einbrennen. Ganz grob. Und das ist jetzt wahrscheinlich ein Carbon-Vorbau, oder? Nee, das ist ein Alu-Vorbau, meine ich. Ja. Okay. Macht das einen Unterschied? Die Gabel ist Carbon. Ja. Also man kann damit auch ziemlich alle Materialien beschichten. Das ist halt der große Vorteil zum Pulverbeschichten auch. Weil Pulverbeschichten geht nur auf metallischen Sachen und Cerakote geht auf ziemlich allem. Also Plastik, Carbon, Titan, Stahl, alles Mögliche kann man damit beschichten. Ist es haltbar auch? Oder? Ja, klar, das ist mega lange haltbar. Also es ist nicht vergleichbar im Endeffekt mit anderen Beschichtungsoptionen oder Varianten, wo man halt momentan kennt, so auf dem Markt. Also es gibt es auch schon ein bisschen länger, klar. Ja, danke Dominik. Ja, gerne. Sehr schöne Sachen. Wir schauen weiter. Die längste Schlange an den ganzen Messeständen ist bei Optimize. Wie viel kaufen die Leute? Bisher ist jetzt gerade der erste Verkauf. Ich habe gestern, glaube ich, 5 oder 6 gehabt, aber wir haben ja noch ganz früh, ne? Also die kaufen sich gerade warm. Ich bin sehr zufrieden, muss ich sagen. Also. Es ist crazy, dass du deinen ersten Messestand jetzt auf einer Messe hast, dass wir das miterleben dürfen und dann halt auch noch mega professionell, alles komplett gebrandet. Ich habe mir Mühe gegeben, ne? Geil, aber es sieht voll gut aus. Ich glaube, das rentiert sich. Was ist so dein erster Eindruck von der Messe? Mega gut. Also die ist so ein bisschen wie die Cycling World, ne? so ganz familiär, irgendwie so eine schöne Stimmung und halt mega interessierte Leute. Also ich bin die ganze Zeit nur noch am Reden über Kettenwachs. Ja. Das ist ja schön. Kettenwachs ist so dein Ding, oder? Ja, so ein bisschen. Also ja, von bis, ne? Von Reinigungsgeräten hat sich ja mittlerweile doch nochmal, gut, seit dem letzten Interview hat sich noch ein bisschen vervollständigt, das ganze Bild. Ja, ich sehe es gerade. Was haben wir da? Mikrofasertücher, eine Sekunde. Hier.
Hervorragende Qualität. Geil, wie so ein Marktschreier. Basar, Ja. wie auf dem Basar ist das hier. Nehmen Sie den Gurken hoch. Nee, so hochwertige Mikrofasertücher habe ich drin, einfach um die Ketten abzuwischen oder um den Rahmen zu trocknen natürlich Oh, auch. das fühlt sich mega gut an, ne? Ja, es ist 800 Gramm pro Quadratmeter, das ist richtig gute Qualität. Ja. Ich beschäftige mich ja beruflich mit Schmiermitteln Ja. und dann dachte ich, ja, für Tretlager, Kugellager, den ganzen sollte man vielleicht auch mal was anbieten. Und jetzt gibt es hier ganz hochwertig mit Edelstahldrücker, Glasspritze, so einer dünnen Düse, das Lagerfett, auch jetzt Graphit. Beides neu aufgelegt. Habe ich eine ganz große Menge an Spritzen gekauft, wenn man sonst nicht dran gekommen wäre. Mega. Ist made in Germany, genauso wie die meisten anderen Sachen. Es gibt neue Ultraschall-Reinigungszusätze in neuen Größen. Ja. Und ich glaube, das mit Abstand interessanteste, weil ultra viele nachgefragt haben, der neue Kettenständer. 4 mm Aluprofile. Schön aus dem vollen Wasser geschnitten, ist echt, halten halt 4 Ketten dran und es ist sehr stabil. Voll geil, eigentlich sehr clever, aber natürlich, wenn du das Ding daheim hast, dann musst du dir so Teil basteln aus dem Kleiderbügel oder irgendwas und so tropft dir die ganze Chose nicht auf die Küchenfliesen. Genau, und da sind halt 4 Plätze, weil der Wachskocher also 4, 5 Ketten auch fassen kann. Geil, wie du dein Produktportfolio einfach so Step by Step über das ganze Jahr vervielfachst. Ja, es ist, gehört dazu. Und was jetzt bald noch kommen wird, so ein bisschen Werkzeug. Ich arbeite daran, ich möchte, weil ich mich ja auch mit den Werkzeugen beschäftige, irgendwo. Ich muss zum Beispiel ja natürlich meine Maschinen am Laufen halten, dann braucht man hochwertiges Werkzeug, weil man sonst die Maschinen neu kaufen muss, weil dann irgendwann die Schrauben rund sind, alles ist kaputt. Und ist jetzt gerade noch ein Prototyp, das ist 3D-Druck, aber der wird dann, wenn das so klappt, wie ich mir das vorstelle, sieht aktuell sehr gut aus, wird das in Deutschland geschmiedet, dann hinterher überfräst und dann gibt es Made in Germany Kettennieter, halt mit einem großen Knebel, dass man richtig Kraft hat beim Drehen, austauschbaren Spitzen und auch für verschiedene Ketten, also dass du Campagnolo, SRAM, Shimano, alles durch die Bank wegnieten kannst. Das wird dein erstes Tool, Kettennieter? Genau, Kettennieter, Kettenzange bin ich auch gerade dran, auch das sind dann lasergeschnittene Schmiedeteile. Ja. Nur lasergeschnittene Teile, aber dann richtig schöne Kettenzangen mit so einem richtig schönen 2-Komponenten-Griff, weil diese China-Schrottzangen, das ist nichts. Das ist nix. Nee. Weißt du, was ich mir mal wünschen würde von irgendeinem geilen Werkzeughersteller? Ein richtig, richtig gutes Multitool, was nicht irgendwie was hält. Nicht zerbricht und nicht rostet, ne? Ja. Ja, muss man mit den Beschichtungen viel arbeiten, das ist natürlich mir auch wichtig, dass die Tools halt, so, was ich mir vorstelle, wäre lebenslange Garantie für die Sachen. Ja. Ist natürlich heftig, aber ich glaube, wenn die Produkte gut sind, kann man das auch machen. Ja. Also eine Zange kriegt man nicht kaputt eigentlich. Schwer. Schwer, außer man ist halt mega stark. Ja. Aber das Optimize. Richtig spannend wird es jetzt bei 3x3, 3x3. Von euch habe ich schon gehört, das letzte Mal oder das erste Mal in München auf den E-Bike Days, da war Böttcher da und die haben hinter vorgehaltener Hand gesagt, dass die Narbe von denen von euch kommt, Stuttgarter Jungs, Start-up und ihr startet gerade richtig durch. Richtig, ja. Wie war das? 3x3 sind es 9 Gänge? Es sind 9 Gänge und im Endeffekt der Name kam daraus, also 3x3 heißt, wir haben 2 Planete, ja. 1x3. Ja. Heißt, hat man dann gesagt, okay, wir machen das jetzt als 3x3. Deswegen wird es auch oft als 3x3 ausgesprochen, aber wir wollen uns das natürlich offen halten. Es muss ja nicht immer nur 9 Gänge sein, vielleicht kommen da in Zukunft ja noch andere. Du könntest ja quasi noch ein drittes Planetengetriebe machen und dann hättest du 12, oder? Genau, da hätte ich 18 oder könnte ich halt 100 Gänge könnten wir auch noch machen, aber wir halten uns das einfach offen. Geht auch stufenlos dann irgendwann? Nee, unser Getriebe wird stufenlos. Das kann vom Konzept her nicht stattfinden. Das würde auch die Kräfte nicht aushalten. Also es ist schon, das sind schon gesetzte Gänge. Also. Was ist jetzt bei der Nabenschaltung so neu? Weil es gibt ja schon ein paar auf dem Markt. Also der Unterschied ist halt zu anderen, dass wir einfach mehr abkönnen und keine Wartung haben. Sonst hätten wir keine Getriebenabe entwickeln müssen. Ich meine, es gibt unsere Konkurrenz quasi, haben ihre USPs und wir können halt 250 Newtonmeter Eingangsdrehmoment ab. Heißt eher für große, schwere Cargo-Bikes vor allem. Kann aber auch immer normale Rad gefahren werden, die ist nicht sonderlich schwerer als die andere. Und es gibt keine Wartung, weil die gefettet ist und nicht geölt. Heißt, es gibt kein Wartungsintervall. Weil bei Rohloff zum Beispiel ist ja so alle 10.000? Ich glaube ja. Und das fällt bei uns einfach weg. Also quasi ist die im Rad und man muss sich nicht mehr drum kümmern. Das wäre ja mega so für einen gewerblichen Bereich, auch Post und sowas. Richtig, da in die Richtung wollen wir auf jeden Fall stärker gehen. Und da haben wir auch schon ein paar Sachen. Max und Melian zum Beispiel ist ein riesen Rad. Ja. Da gehe ich jetzt die Cargo-Variante raus mit so einer Rhino-Box. Das ist so quasi die Professional-Variante und das sind wir auch verbaut dann. Geil. Es wiegt halt auch 70 Kilo das Rad, die Box auch nochmal 30 Kilo und wenn das beladen ist, hält die Narbe das trotzdem perfekt aus.
Klingt voll spannend, aber ihr seid ja recht junge Jungs noch, oder? Ihr kommt wahrscheinlich so aus der Auto-Ecke, gerade im Studium fertig, oder wie kann man sich das vorstellen? Eigentlich nicht, also wir sind eigentlich totale Quereinsteiger. Wir haben auch eigentlich nichts damit zu tun mit der Entwicklung, sondern normalerweise unser Chef ist halt recht umtriebig und wir haben halt einen riesen Maschinenpark, deswegen können wir alles selber fertigen. Und der hat halt irgendwann mal, weil er halt recht umtriebig ist, hat er halt mal das Ding in die Hand gekriegt, Getriebenabe, und dann hat man es halt fertig entwickelt und jetzt auf den Markt gebracht. Ja. Ach, crazy. Ja. Ihr macht ihr sonst was anderes? Normalerweise machen wir was für die Autoindustrie, ja. Also einfach nur Präzisionsteile, Zerspannungsteile. Wir sind eigentlich so eine typische schwäbische Zerspannerbude, quasi, also eine Metallbude, also genau. Aber dann heißt ihr nicht 3x3, oder? Doch, wir heißen 3x3 als Marke, ja. Und die Firma im Hintergrund, die läuft halt normal weiter. Wie heißt die? H&B Hightech heißt die. Ja, mega. Ja, geil, Raffi. Ich glaube, das ist schwäbischer Hidden Champion, macht jetzt Getriebenamen im Fahrradbereich. Quasi, ja. Saugeil. Kann man so nennen, ja. Genau. Cool, dass wir uns mal getroffen haben. Ja. Braggon ist der Kopf hinter der Messe, kann man fast schon sagen. Du organisierst es ein bisschen, du kommunizierst es auch ein bisschen. Und du hast eine Liste mit all den Neuheiten, die wir jetzt abklappern müssen. Das sind ungefähr 15 DIN A4 Seiten. Ja. Was ist dein persönliches Highlight? Mein persönliches Highlight sind einfach die ganzen Menschen, die hier sind. Bei jeder Stand liegt hinter dieser Marke, hinter diesem Produkt einer, der wirklich Leidenschaft und Liebe hat. Und es ist wirklich, jeder kann einfach eine Frage stellen und dann kommt diese spontane Leidenschaft raus. Und ich finde das so geil, dass man kann einfach den ganzen Tag lang über interessante Sachen sprechen. Und jetzt stehen wir am Stand von Ornus. Ornus ist dafür bekannt, dass sie die allerbesten Holz-Gravel-Bikes bauen. Sag nicht ich, sondern sagen natürlich Leute von Ornus. Und unter anderem wurde das letztes bewiesen, weil bei der Gravel-Europameisterschaft in der Masterklasse mit diesem Rad ein 45-jähriger Italiener gewonnen hat, soweit ich mich erinnere. Und aber auch Francesco. You rode the Tracker with that specific bike. Yes, I did rode the Tracker and other really challenging race. For example, Tuscany Trail, Veneto Gravel, and the bike works perfectly. It's not just a design bike, but it's a real gravel bike which can go on any challenging terrain. Yeah. Why is this bike so much better than other wooden bikes? So maybe you saw other wooden bikes for road or city bikes, and they are more for leisure. But this bike, it's as I said, it's a real bike, a real performance bike, and you can do anything. What can I say? The way it's designed, as you see, probably you never saw something like this because it's really challenging to create this kind of shape and to put the pieces together. We have 2 patents for that, and it's a lot of handwork. So it takes a lot of time to create this bike, but still works perfectly on any kind of terrain. And really, the good thing is that even if you ride when you ride on the gravel, it does absorb a lot the terrain. So when you get off the bike, you don't feel too stiff, but still, if you want to push, you can be really fast. I mean, it's not that light with 1.8 kilograms, but you're probably saving a lot of power on the downhills, as it is more comfortable than steel or alloy and also carbon, you say? Yeah. What can I say? For as you said, for compared to carbon, probably it's more heavy. But you get a lot of more comfort when you ride for many hours, as we like. For example, on Tuscany Trail, I rode for 500 kilometers, and as I said, the wood, the good things of the wood, it's that it does absorb any gravel and any rough terrain. But there's no painting on that, right? So no, there's no painting, but there is a cover, which is made with special machineries, which makes that the wood will remain the same
for all the life of the bike. So it's not you cannot burn it or even even if you scratch it, it's not a problem because yes. Oh, interesting. And will it change color during the next years, or will it stay the same color? No, I think so. We try to make some colors. The thing is that when you put the color on the wood, it does change. So we have an orange bike, but what we saw and what we like the most, it's that it's the wood color, the natural wood color. Yeah. Interesting. Yeah, thank you so much for the introduction. Thank you. Und bei dem ganzen Stahl, Holz und Titan ist es doch mal wieder extrem erfrischend, was aus Alu zu sehen. Hi Jürgen, ihr baut extrem geile Aluräder. Dankeschön. Seit wie lange schon? Seit 33 Jahren. Wow. Ich bin erst 32. Ich wollte gerade fragen. Bist du noch Nein, keine ich bin leider 30? schon die beiden Zahlen umgedreht. Nee, kommt auch nicht hin. Ich bin über 60. Über 60. Ja, herzlichen Glückwunsch dazu erstmal. Aber was noch spannender ist, glaube ich, als dein Alter, ist, wie dieser Rahmen aussieht. Das ist ja mega schön gearbeitet. Wie kriegt man das hin? Sind das Hydro-Tubing-Formen, die man so bearbeiten kann? Oder wie macht ihr das? Ja, das wird halt geschweißt von mir. Ah ja. Im speziellen Verfahren und dann wird es geschliffen. Ja. Dafür braucht man noch länger, als ich schon alt bin. Also wie lange hast du an dem Rahmen geschliffen zum Beispiel? Ja, so pro Rahmen, so je nachdem, wie gut er von der Hand geht, 1,5 bis 2 Tage dauert. Wow. Also wir haben das auch in der Serie gemacht, aber wollen es nicht mehr, weil ich möchte gerne noch älter werden. Krass. Das heißt, es ist jeder Rahmen 1,5 Tage geschliffen worden? Ja. Irre. Okay, krass. Ja, das ist ja unbezahlbar dann. Ja, weil du kommst mit vielen Maschinen nicht hin, etc. Ja. Und Ja, es sieht wunderschön aus. Also man könnte gar nicht, also ich habe erstmal überhaupt nicht erkannt, dass es ein Alurahmen ist. Ich hatte jetzt erstmal ja, viele denken auch, dass es Carbon ist, weil es so schön aus dem Guss aussieht. Ja. Aber es ist tatsächlich unser Alu. Wir stehen ja für Alutech, wir stehen für Aluminium als Alutech, aber nehmen auch gerne mal fremde Materialien. Ja. Und was wir hier unten dann auch versteckt haben, eine schöne faserverstärkte Kunststoffklappe. Und da kann man dann halt was rausziehen. Das habe ich noch nie irgendwo gesehen. Gibt es das irgendwo anders? Nee. Haben wir uns gehirnt und bisher hat es auch noch keiner kopiert. Das ist ein recycelter Airbag, näht meine Frau. Und da kann man dann halt so kleine Verhüterlis reinmachen oder einen Schlauch oder Werkzeug oder whatever. Und ja, das ist halt so ein Must-Have. Und vor allen Dingen auch absolut werkzeuglos. Ja, ja. Genau. Ja, das ist halt unser neues Trailbike, das Pelmo. Und davon kommt noch was Spannendes demnächst raus. Und wenn ihr wollt, einen kurzen Blick. Gerne, zeig. Aus dem kompletten gefräste Sachen, Motorblöcke, werden zerspannt und da kommt dann halt ein schöner, voll integrierter Motor rein. Das heißt, aus einem Block wird gefräst? Genau. Und dann spart man sich die ganzen Schweißnähte, das Ganze wird leichter wahrscheinlich und auch ein bisschen schöner. Genau. Man kann es natürlich auch mit vielen Teilen machen. Ja. Wird es halt schwerer, wie du gesagt hast, wird leichter, wird schöner. Und hier kommt halt das Unterrohr ran, das Sitzrohr, hier die Kettenstrebe nachher. Und da wird die Luft dann auch abgeleitet hier unten, oder? Nicht die Wärme vom Motor, oder? Ja. Da rein. Ja, okay. Da raus. Mhm. Sehr clever. Ja. Wie ist denn die Wärmeleitfähigkeit von Alu im Vergleich jetzt zu Carbon? Dieser speichert ja ein bisschen mehr Wärme als Carbon, oder? Ist das ein Problem bei manchen E-Bikes? Ein Carbon speichert. Speichert mehr? Ja, Aluminium, wenn es halt... Leitet, genau. Ja. Leitet. Der Aluminium ist ein sehr guter Wärmeleitstoff. Ja. Material, genau. Und genau, mit dem dicken EP801. Stark. Ja, geil, Jürgen. Wir halten auf jeden Fall auf dem Schirm. Vielen Dank fürs Zeigen. Danke euch. Viel Spaß auf der Messe. Danke, ciao. Hier sind wir mit Ondrej. Ondrej kennen viele aus der Branche, weil er bei zig Events, wie zum Beispiel beim Bohemia Border Bash, der verantwortliche Kopf dahinter ist. Und ich habe einen ganz klebrigen Mund, weil ich Ondrejs anderes Baby, nämlich Chimp Bar, gerade im Mund habe. Das sind wahnsinnig leckere Riegel. Ondrej, your new bar is a hit. Thanks for creating those. Well, thank you very much. I'm stoked that you like it. It's keeping me alive for like the last 2 weeks. I can't stop eating them, honestly. If you're looking for, wenn ihr einen
Riegel sucht, der extrem viel Koffein drin hat. How much caffeine is in there? 100 milligrams per bar. Is it legal, by the way? It is legal, but you know it says it's not for kids and pregnant women. Oh yeah. Yeah, so Yeah. we are fine. Is there anything like your personal highlight from the show? Did you see something really, really special that is still on your mind? Actually, you know, jokes aside, I am super stoked about the show because you know it shows that you know people are still interested into biking and new stuff, and they want to get out on adventures. Like right now, you know, this is the first day, mostly like media day, but you know tomorrow is going to be packed, and I just love that. You know, I love this. Und jetzt sind wir am Stand von Atherton. Ziemlich schwer, das TH für mich auszusprechen, aber ich glaube, die meisten von euch kennen die Marke von Rachel, Dan und what's the third brother? G, of course, G. Yeah. Atherton. And Ryan is one of the frame builders for Atherton. Yep. And you can say a little bit about the whole production manufacturing process that's behind all those beautiful bikes. So this is our brand new S170. Still traditionally using our tube and lug technique, but instead we're using a full aluminium bike. So we're using grade 7 aluminium tubing, which hasn't been used on a bike before because it can't be welded. So we're now bonding our bikes. The lugs themselves are CNC machined out of a solid block of aluminium. Currently not done in-house, but it's still built in our HQ in Wales. We're using a 63-degree head angle. This is more of our park bike. So we're using 170 front, 180 front travel, and we're reducing lead times now. So if you want an aluminium bike, it's around 2 to 3 weeks. So we're massively reducing wait times for customers who want a race-ready bike for the next season. With A-Range, it's about an 18-week wait if you want a more custom premium bike. So A-Range is the carbon version then? Yeah, Okay. yeah, correct. And this version, is it way cheaper than the carbon version? It's a little bit cheaper, yeah. So we start from 2,800 for the frame and shock, and then full build from 4,800 for a base model with rock shocks. Are you also selling those in Germany? Well, you can order off our website, so Yeah. we don't have an actual store here to see a physical product. We run demos in Wales, so if you're keen to come and see a bike, come and demo them at the Atherton's Bike Park, Dovey. We're built 5 minutes away, so we've got the perfect testing ground. Yeah, so if you want to come and try one out, definitely get in touch with Horatio. How do you find the show? I find it really good. Actually, I had a lot of... Should I talk seriously or or I can just bullshit? I mean, I can actually make a lot of nonsense if you want. He's a serious person. Oh, sorry. No, sorry, because I know Felix being super nice, friendly, and also fun person. But when he works, he's unapproachable. What do you think? Yeah, unapproachable. Today I tried to talk with him, but it didn't happen at all. It's the German way. Never mix private and work, you know. Talking about the show in 35 seconds. Super nice. Honestly, most of the fun that I got, thanks to my podcast Talking and Everything, was actually going around and talking with the people of the inclusive scholarship of SRAM. Oh, yeah. These are incredible people. I mean, most of them, they flew overseas to talk about and to show their frames. Yeah. They are so stoked, so happy. Yeah. And that's super nice. And then, of course, trying to find nice people are here and there and to talk with. Yeah, thanks, guys. Looking forward to hearing your podcast. Absolutely. Thank you, Felix. You're always welcome. Wir stehen jetzt endlich mal auf dem Stand von Cosmo. Cosmo ist eine Marke, die wir zum ersten Mal auf der Cycling World Düsseldorf gesehen haben, aber ohne Kamera. Und ich war dann am nächsten Tag halb privat bei euch und ich habe gesagt, das sind die schönsten Räder mit, die ich je in meinem ganzen Leben gesehen habe. Ja. André? Genau. Hallo, mein Name ist André. Ja, hallo, mein Name ist André. Wieso sind eure Räder so schön? Wieso die so schön sind? Weil wir so schöne Räder mögen und die so schön machen. Mein Kollege macht das mit Leidenschaft. Ja. Also der hat das tatsächlich so, der mag Art quasi und macht das auch im Privaten und daher kommt das auch so ein bisschen. Der ist da sehr mutig und da probieren wir halt viel aus. Ja. Das machen wir auch schon lange so, bestimmt seit 6, 7 Jahren machen wir das schon so, aber jetzt ist es halt sehr populär und deswegen sieht man das natürlich auch jetzt öfter. Ja.
Ja, was ich bei euch so geil finde, ihr habt eine moderne Geometrie, ihr habt einen modernen Ansatz, nehmt Titan, aber nehmt Titan nicht einfach nur so plain her, sondern bei euch wird das Ganze noch anodisiert und zwar auf eine ganz komplizierte Art und Weise, die man kaum irgendwo anders findet. Seid ihr ein großes Team? Wie viele Leute habt ihr? Ja, also ein großes Team würde ich jetzt nicht sagen, aber ein gutes Team. Also wir sind halt 6 Leute im Prinzip, insgesamt so mit allem drum und dran. Ja. Ja, das reicht auch im Prinzip. Ja. Also vielleicht kommt jetzt noch jemand dazu, aus dem Rahmenbauecke noch dazu. Dann haben wir jemanden, der ist ganz jung noch. Also der ist super, super, super interessiert in vielen Sachen, in CAD-Zeichnungen, 3D-Print-Sachen. Da sind wir gerade sehr, sehr, sehr aktiv. Ja. Sieht man hier jetzt noch nicht so viel, aber an Details schon. Da werden auch noch mehr Sachen kommen. Vor allem wollen wir uns lösen von, ich sag mal so, standardisierten, was viele andere Hersteller halt benutzen, dass wir halt ein USP auch haben. Was habt ihr denn jetzt so mitgebracht auf die Messe? Da sind so ein paar Neuerungen, zum Beispiel hier haben wir die Dropouts ganz kurz bewundert. Das ist jetzt hier ein Prototypen-Ausfallende im Prinzip. Das haben wir lange überlegt, ob wir das zeigen, weil so eine Messen, das schürt ja immer so ein bisschen so haben wollen bei den Kunden und wenn man ja ein Produkt hat, was läuft, ist es immer ein schwieriges Thema, aber wir zeigen es trotzdem, weil hier gibt es so viele Sachen, das sieht vielleicht keiner so extrem, aber jetzt ist halt draußen und da ist das Daytona PI. So süß, wir wollten es gar nicht so richtig verkaufen. Naja, ist noch nicht fertig, im Sinne von, da kommt nochmal eine Evolutionsstufe dahinter. Was fehlt da noch? Nichts, nur dass es für die Kunden besser zu benutzen ist, dass es halt einfach von der Funktion her besser wird und vom Zusammenstecken, vom Einstellen her und das ist eigentlich nochmal der Feinschliff. Das ist ja auch letzte Woche erst fertig geworden und deswegen machen wir das dann nochmal über den Winter ein bisschen schicker und dann läuft das. Weil das ist jetzt hier so ein Smart Shift PI Modell, ja, und da sieht man ja hier auch, dass das hinten verschoben wird und sauber gelöst ist, nämlich nur mit einer Klemmung hier, also nicht mit 2 Schrauben wie bei vielen anderen. Und das ist dann schon ein schlaues Design und das wird dann noch ein bisschen schlauer quasi. Wie macht man das Teil? Ist das 3D gedruckt? Ja, das ist halt ein 3D-Print, ja genau, richtig. Und dann das andere Teil ist halt ein CNC-gefrästes Aluminiumteil. Ja, und das dauert halt auch alles immer ein bisschen so in Entwicklung, bis das fertig ist. Ja. Das ist ja mega geil, wenn ihr so einen Slider dann habt, dann könnt ihr ja auch Single Speeds bauen zum Beispiel. Single Speeds können wir machen, BMX-Fahrräder können wir dann auch noch geil, machen. Geil, BMX-Rad in dem Ding, Mann, das wäre der Hammer. Haben wir im Keller. Echt? Ja. Race oder Freestyle? Beides. Geil. Ach Schmarrn. Nee, aber das ist schon 20 Jahre im Keller, ja. Aber Gibt es Titan-BMX-Räder? Ja, gibt es auch. Da gibt es auch Freaks, ja, die so, aber machen wir eigentlich nicht. Nee, nicht eigentlich, wir machen sowas nicht. Ja, mit dem BMX muss man halt schon spezielle Sachen auch erfüllen, damit es auch hält und die Leute zufrieden sind. Und man muss ja nicht auf allen Hochzeiten tanzen und wir tanzen ja schon hier ganz gut. Wollen wir spaßeshalber noch das Rad kurz anschauen, weil ich glaube, das ist gerade mein Traum-Rennrad. Genau. Das sieht man ja Welche hier. Welche Rahmengröße ist denn das? Ja, das ist eine Maßanfertigung. Das ist eine 52, klein, 52, so ist das von der Rahmengröße her. Ja gut, das ist ja halt eine Vollintegration, das klar, das kennen wir halt mittlerweile am Markt, würde ich mal sagen. Aber wir haben uns hier speziell auch gegen den 3D-Print entschieden, weil wir von der Formgebung her gesagt haben, wir wollen, dass das nicht aussieht wie ein Carbonrahmen, sondern dass es auch ein Titanrahmen sein soll, den man auch so erkennt, aber schon eine Formgebung hat und auch nur gewisse Parts im Prinzip im 3D-Print hergestellt sind, wie das Ausfallende zum Beispiel. Ja. Und deswegen war uns wichtig, dass wir auch Rundrohre haben. Auch noch der zweite Grund, deswegen Custom-Anfertigung. Das kann man mit 3D-Print natürlich auch machen, das geht auch, aber das ist natürlich auch noch mal ein bisschen anders vom Aufwand her. Ja, und ja, deswegen haben wir das so gebaut. Da wird aber allerdings vielleicht auch noch mal was Neues kommen. 3D-gedruckte Variante? Gewisse Teile davon, weil wir sind ja schlau und drucken nicht alles aus 3D und wir nehmen auch keinen 3D oder wir nehmen auch keinen Titanguss oder so, wie manche andere das nehmen und sagen halt, dass es halt 3D-Print ist aber gar keiner. Ja, und da gibt es ja schon extreme Unterschiede, auch im Gewicht vor allem, auch in der Fertigung. Wie ist das im Fahren? Merkt man das auch? Was jetzt in den Unterschieden von den Materialien? Also ob das jetzt so geschweißt ist oder 3D gedruckt, gerade so die Muffen? Nee, ist das dann härter bei einem 3D-gedruckten? Nee, aber die Verarbeitung ist manchmal einfacher. Wenn man halt ein 3D-Print-Teil hat, ist ja auch der Anschluss einfacher, weil das hier zu schweißen ist natürlich viel komplizierter, als wenn du hier einen Anschluss hast, wo man direkt raufschweißt, ne? Also direkt ans Rohr ran. Ja. Und da werden wir halt im Steuerrohrbereich was machen, denke ich mal, dass wir da von der Formgebung her ein bisschen flacher kommen können, nochmal raciger gehen können und
Ja, so ein bisschen halt. Nicht übertreiben. Ja. Und dann wollen wir natürlich darauf auch achten, dass es halt auch leicht bleibt. Ne? Weil 3D-Print heißt jetzt nicht immer leicht, Ja. ne? Sondern das wird auch mal schnell schwer, ne? Und extrem teuer vor allem. Ja. Ne? Und Teuer ist, ja. deswegen muss man auch wirklich schlau bauen. Ja? Also sowas hier ist natürlich schon der Knaller dann, so eine komplette Rahmenfarbe. Das sieht irre schön aus und es reflektiert halt auch nochmal ganz anders als Lack. Ja, Das ja. ist so eine ganz eigene Ja, man kann halt Strahlkraft. Schon, genau, das ist auch genau so. Ja. Mega schön. Ja. Ja, vielen Dank, André. Ja, das ist gerne, gerne. traumhaft, Was machst du ihr heute macht. noch hier so? Dann? Ach, ich mache jetzt Feierabend. Ja. Nee, ich schaue mir noch ein paar mehr Stände an und dann trinken wir hoffentlich heute Abend noch mal ein Feierabendbierchen irgendwann. Das wird schon kommen. Ciao, das hat mich gefreut. Tschüss. Euch gute ja, Messe. Vielleicht schreiben wir noch mal. Ja, gerne, gerne. Ich würde es gerne ins Fahren. Ja, wir wollten ja schon immer mal, aber... Und hier sind wir, glaube ich, bei meinem persönlichen Lieblingsrad. Das kombiniert Funktionalität mit Eleganz, mit geilem Design und ein bisschen frechem Rahmendesign. Hier, wenn man die Bremse zieht, läuft die Bremsleitung durch diese Ränke ums Oberrohr herum. Sieht mega cool aus, ist bestimmt mega viel Arbeit. Eliane, thanks for taking the time. How are you? My pleasure. Good, you? I'm a bit rushed. Bit of rush, yeah. Yeah. Second day starting now. It was hard after yesterday. Yeah, yesterday was long and the party was... Yeah, well, just the day was enough. Like doing from 8 a.m. to 10 p.m. was something. We are here at the booth of the SRAM Scholarship, Inclusivity Scholarship. Can you tell us a little bit more about the program, what it's all about? Yeah, so every year SRAM is giving out like something like 4 scholarships to people that are not really seen in the scene normally, because the cycling industry is pretty much only white guys. So it's important for other kind of people to be put up front, because we don't necessarily have the same chances. So yeah, they give out scholarships to people that apply all over the world. Like this year, we're all from North America, the 4 people. Yeah. And what did you learn there? Did you go to the SRAM headquarters and to talk to the industry guys there, or did you go to a university and learn stuff about engineering? I actually I did my studies in engineering before starting the business. I just never worked in that field because I've been a bike messenger for 8 years. Oh, wow. And so I was used to being my own boss and being free. So the idea of like a regular job was really not fitting. So then during the pandemic, I had the idea to start this business. We have products all over the world right now. So it's really nice what we can do in just 3 years. Yeah. Congrats. I'm really stunned by all your work. It looks amazing, and it's one of the bikes that is also very functional at the same time. Yeah, love it. Und altbekannte Gesichter sehen wir heute. Endlich mal wieder M83 am Stand. Yes. Am Start. Am Start. Oder aber auch am Stand. Auch am Stand. Stimmt auch. Ja. Wie geht's, Ben? Gut. Ja, war ein intensives Jahr. Wir haben viel entwickelt. Deswegen bist du auch hier. Ja. Wollen wir dir mal ein bisschen was zeigen? Zeig mal. Ja, fangen wir mal mit dem... Drei Räder am Stand. 3 Räder am Stand. 3 neue Räder? Alle 3 neu, absolut. Und hier vorne direkt mal das neueste Pferd im Stall, das Vagabund Iron P12. Und man kann sich vielleicht schon denken, das P steht für Pinion, 12 für 12 Gänge, weil Smart Shift. Ja, also 601% Schaltbandbreite, elektrisch über eine TRP-Shifter-Bremseinheit geschalten. Und im Grunde basiert das auf den Rahmen, den du ja schon kennst, das Vagabund Iron. Ja. Nur mit dem Unterschied, dass wir natürlich eine Pinionbrücke drin haben und den Hinterbau entsprechend angepasst haben, damit das Ganze riemenfähig ist. Wo ist die Batterie von der Schaltung? Ja, die haben wir ganz clever im Unterrohr integriert. Ah, crazy. Das heißt, geladen wird quasi hier am Cockpit über eine Ladebuchse. Wo ist sie? Na, hier ist sie. Ja. Da ist die Ladebuchse. Und ja, das ist noch nicht ganz der finale Stand. Wir haben ja auch vorne eine Sonnennarbe, wie man am Rad sieht. Ja. Das heißt, so das Thema passives Laden würde sich ja anbieten. Da sind wir auch gerade so ein bisschen dran, so auf gut Deutsch das Perpetuum mobile zu entwickeln. Das wäre mega cool, ja. Das ist ja quasi also fast schon so autark wie eine Schaltung, die eben nicht elektrisch ist, eine manuelle Schaltung, die du auch auf einer Reise verwenden kannst. Richtig. Weil du über den Namen-Dynamo das ist die Idee. Ja, aber ein voller Akku mag es nicht die ganze Zeit mit Strom angesteuert zu werden. Das heißt, auch da muss man so ein paar Lösungen finden. Aber wie gesagt, das sind noch Dinge, die wir weiterentwickeln. Ja. Und das Rad ist quasi seit 2 Wochen auf dem Markt bestellbar in verschiedenen Konfigurationen und hier in einer absoluten Top-Konfiguration, wie man es hier sieht. Mit den THP-Bremshebeln, das ist ja jetzt auch geil, dass man das irgendwie direkt mit der Pinion mit Dropbar-Lenker so einfach schalten kann. Genau. Was kostet die Gaudi?
So wie es hier steht, 8.999. Handgefertigt in Deutschland, freie Farbwahl, egal ob Raw-Optik oder irgendeine RAI-Klassikfarbe. Anschraubpunkte frei individualisierbar. Ja, das liegt ganz beim Kunden. Crazy, ja geil. Ja. Okay, Pinion haben wir, was haben wir noch? Dann haben wir hier quasi eine kleine Weiterentwicklung von unserem Vagabund Iron. Nice. Ist im Grunde der gleiche Rahmen, nur mit dem Unterschied, dass der Hinterbau etwas breiter ist. Jetzt kriegen wir hier 29er rein und wir haben hier eine Gabel. Das ist auch eine Gravel-Gabel, die aber nicht aus einem Hardtail MTB zweckentfremdet wurde. Das ist eine Gravel-Gabel, die 2,25 breite Reifen schluckt und deswegen die Geometrie auch nur ganz minimal verändert. Und ist halt wirklich ein absolutes Adventure-Bike. Wir haben hier Mountainbike-Bereifung drin, einen Vagnum, gedämpften Vagnum-Vorbau, wo Zugstufe und Druckstufe auch einstellbar ist. Und 533% Schaltbandbreite. Gabaro-Kassette, oder? Nee, das ist eine Leonardi Racing-Kassette, 948er Bezahnung. Wow. Vorne mit einer 36er Wolftooth-Kettenblatt. Und dadurch kriegst du halt wirklich eine unfassbar große Schaltbandbreite. Was nimmst du da für ein Schaltwerk her? Das ist das ganz normale GRX, das 822er. Das ist ja bis 51 Zähne freigegeben. Ach, das kann man, ja. Genau, und dadurch, dass ich ja nur 48 maximale Größe habe und die Zahnkapazität nicht überschritten wird, sind wir hier voll im Rahmen. Das Geil. funktioniert einwandfrei. Ja. Ich bin damit durch Schottland gefahren. Genau. Was noch special an diesem Fahrrad ist unser vorderer Frontträger. Der Rack. Genau, wir entwickeln nämlich gerade ein multimodulares Rack. Das Besondere an diesem Rack ist, es ist quasi, sobald die Tasche drauf ist, ist es unsichtbar. Weil normalerweise kennt man es von Racks, die gehen dann hier mit einer Strebe an die Gabel und sobald hier eine Tasche drauf ist, ist es quasi unsichtbar. Ja. Wir entwickeln hier gerade mit Fitlock-Halter eine Tasche, die man dann einfach draufklicken kann. Man könnte aber auch theoretisch diese Trägerplatte abnehmen. Dann hat man nur diese Strebe hier hinten, sodass der Rahmen geschützt ist, falls ich dann doch meine Lenkerrolle hier festmache. Ja. Und des Weiteren wird es demnächst auch Flaschenhalter hier für die Seite geben. Das heißt, ich habe ein multimodulares Frontrack, was auch mitwächst. Ich kann es ja hier an den Seiten verstellen. Ja. Und es beeinflusst auch nicht die Aufbauhöhe des Schaftes, weil die Aufnahme so dünn ist, dass sie quasi an jedes Rad anbaubar ist und auch höhenverstellbar ist. Und jetzt stehen wir bei dem gelben Rad. Senfgelb? Nee, Currygelb. Ah ja. Ja, das ist Currygelb, aber ist egal. Kann jeder halten, wie er will. Genau, ist theoretisch eine von 216 möglichen Farben, die man bei uns haben kann. Hier ist im Grunde auch wieder das Vagabund Iron, so wie du es auch schon getestet hast und wie man es von deinem Kanal kennt, genauso wie es hier auch hinter mir ist. Aber als Randonneuraufbau, quasi mit integriertem Licht hinten im Schutzblech. Ah ja. Vorne haben wir quasi eine Son Edelux mit einer 9 Zoll Narbe drin. Und ganz genau, hinten ein Rack, sodass du quasi für Pendler oder für Radreisende auch da freie Gepäckträgerwahl zwischen Tubus und Racktime. Und das Besondere ist, wenn du das im Alltag nutzen möchtest, haben wir hier auch noch ein kleines Gimmick. Und zwar haben wir hier von der Firma Uplock quasi das Schloss ist immer dabei. Ich kann einfach den Sattel hier abklappen und das Schloss hier rausnehmen. Das ist quasi ein Faltschloss. Witzig. Ja, das ist dann hier quasi immer verstaut. Ich muss es nicht irgendwo extern führen. Ja, es verkratzt nicht den Rahmen. Genau, verkratzt sich den Rahmen, hab's hier mal drin, mach's zu, es klappert auch nicht. Also da hat der gute Uli, Grüße gehen raus, 2 Jahre dran rum experimentiert und das sitzt auch fest. Also man merkt, ne, da wackelt gar nichts. Ja. Stark, Ben. Geil. Ja, congrats. Es geht ja weiterhin bergauf. Es geht bergauf und wir haben noch viele Ideen im Kopf. Also es wird auch in den nächsten, ich glaube für die nächsten 2 Jahren reicht es. Sehr gut. Wird noch was kommen. Jetzt nicht still um euch, das ist doch super. Ja. Weiterhin alles Gute. Was auch super interessant ist, wenn man mit Rahmenbauern spricht, die haben natürlich eine mega weite Strecke hinter sich, bis es zu so einem fertigen Produkt kommt. Unter anderem müssten solche Dropouts 3D gedruckt werden, das kann man in China machen, aber es gibt auch spanische Firmen, die das machen. Und hier ist zum Beispiel 3D-Printing mit Kunst, mit Funktionalität in diesen Frontfender reingelaufen. Marie, comment tu es? No, ça va. Ça va toujours. Yeah, sorry for my French. No, it's okay. So, better than my German. Oh yeah, and our English is on the same level, I hope. So this fender looks really spectacular. What's happening here? So you used a 3D printed part up here? Yeah, it's a mix of 3D printed part and classical frame builder works with tube. So I just design and print some of part of this fork. So we have this part and another one.
another one without the racks. Yeah. The rack is an option. And the dropouts. And it was a long work, but I have to do one time, and after I can reuse the same design, and I just have to change the length of the tube parts, and so I can adapt this fork to every client. So but I have always the same tire space, but it's for gravel fork. Yeah. But you can use it with a road fork too. So this road tire too. Sorry. So of course this is very spectacular design, but does it also feel different than a rigid fork, normal one? Yeah, usually I have carbon fork on my bicycle, and this one is more comfortable, and it's better for disc brakes, because when you create, sometimes when you create steel or other metal fork with fine legs on each side, you have just one on each side, and maybe and sometimes when you brakes, the fork can be like that, and it can be a strange feeling. So on this fork you have two legs on each side, so you don't have this kind of movement, and so it's more rigid, but at the same time it's more flexible because you have fine parts. Sieht sehr, sehr geil aus. Eines der schönsten Räder hier. Hammer. Congrats. Great bike. Thank you. Thank you. I'm so happy that I finally found the BMX bike, and then it's that beautiful. Thank you. What kind of frame is that, by the way? Yeah, so it's just a steel BMX frame that I made for my boyfriend Miles, who's hiding over there. You made a bike frame for your friend, and my it's boyfriend, I did, yes. I did. That's a hint for my girlfriend, but yeah, never mind. It looks so beautiful. So you made the bike, you painted the bike. Actually, Miles painted the bike. My boyfriend painted it, but I designed and welded it and all of that. That's amazing. Thank you. Are you also part of the SRAM Inclusivity Scholarship? I'm one of 4 that got it this year. I'm Significant Other Bikes, and we're all from North America, I think, this year. I'm based out of Colorado, personally, the U.S. And is there anything you've learned during the scholarship that would help you for your future profession? Oh, that's a really good question. Well, I think what the scholarship allowed, because so much of the financial aspect of the show is covered, it gave me a little bit more freedom to kind of wander around and talk to other builders, which is something that sometimes I feel like I can't do because I've spent a lot of money in the past to go to a show, and so I feel like I need to like stand at my booth the whole time. So having that freedom, I guess, allowed me to just interact with other builders and learn and things like that. Super interesting. Yeah, thank you so much for telling us more about the bike. Amazing. Have a good show. Thank you, enjoy. Ich weiß ja nicht, wie es euch jetzt geht, aber ich habe auf jeden Fall krass Bock, mir jetzt ein Stahlrad zusammenschweißen zu lassen oder es vielleicht sogar selber zusammenzuschweißen, da irgendein geiles Muster drauf zu pinseln und dann am Schluss einfach ein Unikat selbst fahren zu können, was genau die Teile und genau die Geometrie und genau die Sachen dran hat, die mir halt am meisten Spaß machen. Super inspirierende 2 Tage hier in Dresden. 1000 Dank an Holger fürs Filmen der letzten 2 Tage. Natürlich haben wir nicht alles covern können, was jetzt hier stattgefunden hat. Wir haben versucht, das Highlight, die Highlights, die zumindest für uns wichtig waren, einzufangen. Und wenn ihr noch persönliche Highlights von dem Video habt, die ihr mit uns teilen wollt, dann schreibt mal gerne drunter, was so das Beste in euren Augen war. Ja, vielen Dank fürs Zuschauen. Bis dahin und bis zum nächsten Video. Bis bald. Tschüss.